Herzlich willkommen, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer in unserem Format Back to the School. Es ist mir heute eine ganz besondere Freude, eine Fachärztin hier zu haben, die sich auch weitergebildet hat in einen ganz besonderen Raum herein. Sie ist Akupunkteurin und da ist sie wirklich weltbekannt und hat viele Stars in der Medizin auch schon ausbilden dürfen. Aber heute will ich nicht über die medizinische Seite reden, sondern eigentlich über die Königsklasse, die es meiner Erachtens schlechthin auch überhaupt gibt in der Medizin. Ganz herzlich willkommen, liebe Beate. Danke, dass du da bist. Sehr gerne. Ich freue mich, hier zu sein. Liebe Beate, ich habe das Buch ja gelesen. Man sieht es. Ja. Hast du es unter Wasser gelesen? Ja, ich weiß. Ich bin so ein Typ. Sag mal, ich muss ja noch ein neues mitbringen. Tut mir leid. Es ist wirklich, ich arbeite in der Badewanne in der Regel mit den Büchern. Ich verstehe. Und ich habe selten ein Buch gelesen, das so gut ist wie das. Wirklich großes Kompliment. Ich bin mir sicher, da wurdest du auch total geführt in diesem Buch. Hier hat es Sachen drin, und ich bezeichne das extra als Königsklasse. Ich glaube, das ist das Ziel der Medizin, dass wir irgendwann alle die Probleme und die Situationen des Lebens oder des Körpers, von Beziehungen und weiß Gott was, auf dieser Ebene versuchen zu lösen. Wie bist du dazu gekommen? Du bist erfolgreiche Ärztin und plötzlich wendest du Partnerberatungen an auf dieser Königsklasse und hast Erfolg. Extrem viel Erfolg. Und diese Geschichten da drin sind ja unglaublich schön. Wie ist das dazu gekommen, von einer Seite, von der Akupunktur und Allgemeinmedizinerin, Fachärztin, plötzlich in diesem Bereich zu switchen? Das ist absolut spannend, auch für mich, immer wieder darüber nachzudenken. Ich komme aus der Orthopädie. Ich habe 6 Jahre Orthopädie gemacht, 3 Jahre Innere. Und in der Zeit gab es für mich nur die Dinge, die man auch anfassen kann. Ja. Du hättest mir damals, hättest mich jagen können mit irgendwas Psychisches. Ich habe in Glasgow studiert und da musste ich, eine Hospitation machen in der Psychiatrie und es war für mich total schwierig. Ich konnte damit überhaupt nichts anfangen. Aber der Mensch ändert sich ja auch. So, und ich wurde gezwungen, mich zu ändern. Und zwar durch eine wichtige Sache. Nachdem ich schon in der Orthopädie Akupunktur machen durfte, diese Ohrakupunktur, wo du sehr schnell an den Körper drankommst und sehr schnell siehst, hat einer irgendeinen verrotteten Zahn, der ihm den großen Zeh entzündet oder das Rheuma macht oder die Migräne macht oder welche Narbe stört. Die Natur hat sich da mit dem Menschen einen Scherz erlaubt. Sie hat ihn nämlich holographisch an mehreren Stellen des Körpers abgebildet und niemand weiß, warum sie das gemacht hat. Als hätte der Herrgott da oben gesessen und gedacht, na, was machen wir denn jetzt nochmal an den Ohren, an den Händen, an den Füßen, bei der Frau in der Vagina, im Mund. Überall sind wir holographisch als Bild abgebildet und da, wo du dich besonders gut auskennst, da arbeitest du dann halt. Ich wusste genau, es ist vor allen Dingen auch Schmerztherapie. Kann dir an deinem Ohr sagen, wo du blockiert bist, ob du depressiv bist zum Beispiel. Ne? Ich arbeite für die weltgrößte Ärztegesellschaft in Akupunktur. Das ist die Akademie, die Deutsche Akademie für Akupunktur in München. Bin ich Ausbildungsleiter, also ich bin Lehrer. Ich bin Lehrer von der Familie her Lehrer und das wird noch eine wichtige Rolle spielen bei der Erklärung. Wie kam ich überhaupt dahin? Als ich mit der Orthopädie fertig war, ist mein erster Mann in die Neurologie gegangen und ich wusste, jetzt ist die Zeit, eine Praxis zu eröffnen. Aber ich war in dem Dilemma, Moment mal, für diese Methode brauche ich viel Zeit. Erste Sitzung immer 1 Stunde, die Folgesitzung eine halbe, das kann ich nicht in der Kassenpraxis machen. Vor 30 Jahren war das. Vor 30 Jahren habe ich eine Privatpraxis aufgemacht. Ich war jung, naiv und mutig. Ich wusste einfach nur, ich kann das. Ich durfte es in der Klinik machen. Der Chef hat damals zu mir gesagt, Sie wollen das bei mir machen? Gut, wenn Sie am Ohr finden, wo der blockiert ist, und ich mit den Händen das nachvollziehen kann, bei 3 Patienten dürfen Sie das machen. And so it was. Deshalb durfte ich das dort machen, 6 Jahre lang. Wenn du 6 Jahre geübt hast in der Orthopädie, das ist das Spielfeld für diese Methode. Hast du es am Kreuz? Gut, ich guck mal, wo es wirklich ist. Ist es vielleicht dieser Wirbel oder tut dir hier was weh? Ich guck mal, ob nicht dein Kreuzdarmbeingelenk verschoben ist. Siehst du alles am Ohr. Ich wusste, ich muss eine Privatpraxis machen. Niemand hat damals Privatpraxis gemacht. Und das war auch nicht der Gedanke dahinter, damit verdiene ich jetzt viel Geld. Ich habe in alte Pläne geguckt, damals 12 Patienten am Tag. Heute 10. Weil heute das Spektrum noch mal weiter geworden ist. Und du wirst dort dafür bezahlt, dass du hilfst. Am Anfang super. Ich habe aber immer mehr ausgebildet. Es gab Jahre, da habe ich 1000 Ärzte gesehen als Neuanfänger. Die machen alle gute Ohrakupunktur. Was passiert mit dem Ausbilder? Er kriegt die Spitze der Pyramide, er kriegt die schwierigen Fälle. Und irgendwann ist mir aufgefallen, stopp mal, wenn einer einen Konflikt hat,
Das ist so, als hättest du einen Eimer mit Wasser, wo deine Energie drin ist. Ich fülle das Wasser auf, indem ich Nadeln setze und Kräuter gebe und das mache. Und unten hat er 2 dicke Löcher und es fließt schneller ab, als du nachfüllen kannst. Konflikte sind, gehe ich, bleibe ich, gehe ich, bleibe ich. Das ist, als würde einer hin und her springen oder zwischen 2 Stühlen setzen. Das kostet so viel Energie. Das hat mich quasi bedroht. Ich musste mich darum kümmern. Gleichzeitig kamen, vielen Dank auch, private Erfahrungen, die auch in die Richtung gingen. Ärgernisse in der Beziehung, die man nicht so erklären konnte. Irgendwann machst du dein erstes Seminar. Eine Patientin sagte letztlich zu mir, eine Psychologin lag auf der Liege und sagte, ich habe Sie durchschaut. Erst stellen Sie schwierige Fragen, eben nach Ihren Dingen, und dann lassen Sie mich mit den Nadeln im Ohr alleine. Dann hat sie gelacht. Meine Antwort darauf ist, wissen Sie, ich habe ganz viel Geld bezahlt, um diese Fragen stellen zu können, um zu verstehen, um was es wirklich geht. Und eines Tages habe ich begriffen, da ich Lehrer bin, Lehrer versuchen, gute Lehrer machen eine Systematik, um Schwieriges leicht zu erklären. Einstein hat gesagt, wenn du es nicht mit einfachen Worten erklären kannst, hast du es nicht verstanden. Und es gab den Moment, wo ich gedacht habe, einen Moment mal, das sind ja Regeln, die gelten für alle. Für alle. Für wirklich jeden. Wenn mir heute einer sagt, ja, ich bin geschieden. Ah, warum denn? Ja, es hat nicht mehr gepasst. Interessant, erzähl mal mehr. Ich will nicht wissen, was mit ihm war, sondern was hat dich am meisten gestört? Hat dich was geärgert? Kamst du mit was nicht zurecht? Ah, gut, das legen wir jetzt mal hier auf den Tisch und dann gucken wir mal, was es mit dir zu tun hat. Man gibt mal ein Beispiel. Eine Patientin sagt, ja, mein Mann, ich habe immer Rückenbeschwerden. Ja, mein Mann, ich habe gesagt, was gibt's irgendwas in Ihrem Leben, was Sie ändern könnten? Das ist so die Frage, wo du hinkommst. Es gibt so eine Zauberfrage, die ich gerne anwende, um mich so reinzuschleichen. Ich habe 2 wichtige Dinge in der Praxis immer in der Kitteltasche. Das eine ist diese Zauberfrage und das andere ist ein bisschen Schmierseife. Die Schmierseife lege ich dann aus, dass jemand auf den Weg rutscht, wo ich ihn hinhaben will. Davon lebe ich. Ich muss die Leute schmerzfrei machen. Aber irgendwann hat es mich auch begriffen, hat es mich interessiert. Die Zauberfrage ist, wenn Geld, Zeit und Raum keine Rolle spielen würden. Ich bin die gute Fee, ich komme an dein Bett, ich sage zu dir, Alexander, ich bin nur jetzt da. Hier ist mein Körbchen. Geld, Zeit, Raum und Möglichkeiten spielen gerade keine Rolle. Was würdest du gerne ändern? Und du hast nur einen Satz, den du mir sagen kannst. Dann ist in der Regel, wenn nicht gerade der Job richtig scheiße ist oder die Kinder nicht in der Spur laufen oder alte Eltern zu betreuen sind, das sind ja die 3 großen Felder, wo wir richtig Sorgen haben und alle neue Energie verlieren, ist in der Regel die Beziehung. So, und dann sagen die Leute, die Frau sagte, ja, ich würde gern meinen Mann ändern. Ah, du willst gern deinen Mann ändern? Und dann stand sie da an der Liege und ich gucke nach ihrem Rückenschmerz. Dann sage ich, was ist denn mit ihrem Mann? Eine junge, schöne Frau. Dann sagt sie, es ist die Liebe meines Lebens, aber wenn wir ausgehen, dann sagt er vor unseren Freunden, sagt er, sei still, du hast nichts zu sagen. Du hast nichts Interessantes zu sagen. Sag ich, was? Und das ist die Liebe ihres Lebens? Was ist das denn? Dann sagt sie, ja, ich weiß auch nicht, was ich da machen soll und das ist schon mehrfach vorgekommen. Und er erinnert sich dann auch nicht mehr daran. Dann frage ich sie das, was ich immer frage. Was denken Sie denn über sich selbst? Und dann sagt sie ganz traurig, ja, wissen Sie, ich glaube, ich bin eine langweilige Person. Ich habe nichts Wichtiges zu sagen. Da sind wir schon beim Spiegelthema. Das wird abgelesen. Die große Liebe, das ist das, was wir denken, was vom Himmel fällt. Es fällt nicht vom Himmel. Wir verlieben uns. Du meinst, wir strahlen das aus? Genau das, was ich eigentlich selbst zu mir empfinde, strahle ich aus und das Umfeld um mich herum liest das eigentlich aus unbewusst. Das ist viel einfacher. Es steht hier, da. Es steht auf deiner Stirn. Ich gebe da mal ein Beispiel von meinem jüngeren Sohn. Ich habe 2 Söhne. Alle sagen ja, ihre Söhne sind wundervoll. Meine sowieso. Ich habe dich schon sagen hören, du hast 3 wundervolle Kinder. Ich habe 4. 4 wundervolle Kinder. Entschuldigung, ich wollte dich nicht beleidigen. Nee. Also mein Sohn war 7 oder 8 und er war gerade in die Grundschule gekommen. Und er kam nach Hause völlig aufgelöst. Jemand hatte ihn überfallen auf dem Schulweg bei helllichtem Tag und wollte ihm den Ranzen wegnehmen. Damals war das Thema Ausländer, das war überhaupt noch kein Thema. Ich sehe das auch heute sehr differenziert.
Und er war vollkommen aufgelöst. Und als er dann noch so vor sich hin weinte, bin ich zu ihm hingegangen und habe gesagt, hör mal, wie geht's dir denn in der Schule? Da sagte er, ach, ich glaube, ich bin nicht so gut wie die anderen, ich bin nicht so stark wie die anderen, ich bin nicht so schlau wie die anderen. Da steht's. Kinder lesen so genau. Und das macht sie manchmal in der Schule zu Bestien, die wir als Bestien sehen. Ich erfahre Geschichten in der Schule, wo Musikinstrumente über den Hof geworfen werden und wo die Kinder im Alter unter 10 schon begreifen, wie sie Gruppen bilden, damit eine ausgeschlossen wird. Ich habe gerade ein Kind habe ich gerade begleitet, auch mit Akupunktur, die kam mit immer wieder Halsschmerzen und immer wieder Fieberanfällen, so bis ich das raus hatte, was da los war. Neue Klasse, da ist das passiert. Und die Anführerin hat allen gedroht, so wie die USA Kuba droht. Wenn du mit ihr sprichst, bist du bei uns draußen, sodass die Kinder sich abgewendet haben. Und das Schlimme ist ja an diesem Mobbingverhalten, dass wir, wenn wir ausgeschlossen werden, dann laufen bei uns die Notfalllampen an. Weißt du warum? Ausgeschlossen werden, nicht dazugehören, heißt, dass das Urgefühl, was wir in all unseren Zellen drin haben, du bist draußen. Wenn der Tribe, wenn die Sippe dich früher ausgestoßen hat, warst du tot. In der Wildnis hat niemand überlebt. Und das ist dieses Schlimme vom Ausgestoßensein. Du könntest ja sagen, hier brauche ich nicht, ne? Ist es aber nicht. Und da sind wir gleich bei diesen Tasten, die jeder auf der Schulter hat. Taste ausgeschlossen sein und du bist tot. Dann hast du tatsächlich das Gefühl von Todesbedrohung. Übrigens kommt das häufig auch in Beziehungen vor, die Todesbedrohung. Aber zum Verlieben. Du hattest auch schon so, du wolltest schon auch wissen, wie verliebt man sich denn eigentlich? Und ich bin Fan von Lukas Michael Möller. Gott hab ihn leider selig, ein Professor in Frankfurt, medizinische Psychologie. Der hat mal gesagt, zwei Seelen sitzen voreinander. Und sie tauschen aus. Wer bist du? Wer bin ich? Okay. Ja, ich sehe, du hast da ein altes Kindheitsding, das tun wir wieder aufführen. Gut. Und was kannst du für mich tun? Okay, auch was Unangenehmes. Offenbar mit dem Ziel zu reifen und zu lernen. Außer, dass es keine Anleitung gibt. Hast du irgendeine Anleitung mitbekommen? Mit 10 oder 15 hat mir dir gesagt, so mein lieber Alexander, so geht das Leben. Hier ist jetzt Zeit, dass du in die Liebe eingewiesen wirst. Wahrscheinlich nicht. Die Seelen tauschen erst aus. Hendrix Harville sagt das auch, das ist ein amerikanischer Paartherapeut. Und dann hast du das Gefühl, du bist verliebt. Und dann kommt die Faszination. Warum? Weil die Beziehung ein Lernfeld sein soll, um reif zu werden, um ganz zu werden. C.G. Jung hat gesagt, in der Beziehung wirst du ganz. Und dann kommt es ganz häufig dazu, wo immer ich Vorträge darüber halte, gehe ich mal in die erste Reihe und sage, und Sie? Wir werden jetzt verliebt, wir beide. Kennen Sie das Gefühl von, es ist so, als würde ich dich schon immer kennen. Als hätte ich dich nicht erst gestern kennengelernt, sondern als würden wir uns schon immer kennen. Du kommst mir so vertraut vor. Achtung, wenn sowas passiert, Vorsicht. Dieses Vertrautsein, das ist, weil ich in dem anderen den erkenne, der früher mit mir irgendwas Unangenehmes gemacht hat. Vielleicht hat der Vater nie hingehört. Vielleicht hat die Mutter uns nie die Meinung gelten lassen. Vielleicht hat uns jemand immer angelogen. Vielleicht war jemand unzuverlässig. Das erkenne ich im anderen, weil er wird mir das Thema bringen. Er wird es mir bringen. Ich habe lange nicht verstanden, was es heißt. Partnership as way to wholeness. Partnerschaft als Weg in die Ganzheit, ganz zu werden. Das hat Hendrix Harville, ein berühmter Paartherapeut in den USA, mal gesagt. Partnership as way to wholeness. Ich habe das lange nicht verstanden. Bis in der Partnerschaft hast Ärger. Was gibt's denn da, ganz zu werden? Was soll denn da passieren? Heute habe ich es verstanden. Ich gebe dir ein Beispiel. Bitte gern. Lass es mal ein persönliches Beispiel sein. Persönliche Beispiele heißen, euch Zuschauern gebe ich sozusagen das Vertrauen, dass ich euch ein persönliches Beispiel geben kann. Ich rede nicht nur vom Sockel runter. Meine Lektorin, die das Buch lektoriert hat, die hat gesagt, du musst mehr von dir erzählen. Du kannst dich einfach nur vom hohen Ross runter. Du weißt es und die anderen wissen es nicht. Das ist ja klar. Mein zweiter Mann ist ein ganz cooler Mann, wobei er auch ertragen muss, dass er hört, dass der erste Mann auch gut war. Mit dem habe ich mich aber verhakt. Ich wusste die Dinge ja nicht. Dem ersten Mann, der auch Arzt war, ist noch, so wie ich, dem habe ich das Buch, als es fertig war, geschickt und habe geschrieben, das ist für dich.
hätte ich damals gewusst, was ich heute weiß, wären wir vielleicht nicht geschieden. Wären wir aber nicht geschieden, wüsste ich heute nicht, was ich heute alles weiß. Das ist der Punkt. Genau. Und ich weiß, dass bei meinem jetzigen Mann immer das Thema Zeit eine Rolle gespielt hat. Ich glaube, er hat nichts dagegen, wenn ich das sage. Sein Vater hat ihn öfter mal nicht von der Schule abgeholt, hat ihn vergessen. Der Junge war nicht wichtig genug für ihn. Da stehst du mit 14 wie ein Idiot an der Schule. Handys gibt es keine. Vater hat dich vergessen, du bist für den nicht wichtig. Das ist ja, sowas prägt sich in deinen Unterarm. Und das ist eine Erfahrung, die vergisst du niemals. Für mich hat Zeit eine andere Bedeutung. Ich wurde immer als Erste von der Party zurückgeholt. Ich wurde eingeschränkt mit der Zeit. Also Zeit hat für mich eine ganz andere Bedeutung. Ich hole mir Zeit raus, wo ich kann. Also hier weiß ich, ich muss jetzt wegfahren, aber gerade noch mal eben das und gerade noch mal eben das. Du willst nicht wissen, wann ich nachts ins Bett gehe, weil von der Nacht kann man ja was abzweigen. Zeit ist was Kostbares für mich und wehe, einer verschwendet sie, dann fange ich an zu beißen. 2 Leute, beide das gleiche Thema, aber in anderer Weise. Und dann passiert Folgendes. Ich weiß ja, dass das so ist. Und wir hatten einen Riesenkrach, waren in seinem Haus, seine Kinder haben mit mir gespielt, ich hatte keine Uhr und wir wollten in die Stadt gehen, um diese Ringe zu kaufen. 6 Uhr. Ich kam runter, es war 10 nach 6. Ich hatte keine Uhr. Es war ganz still. Und plötzlich gibt's Ärger. Ich merke schon, er malt einen Plan unten und er fängt an, wütend zu schreien, warum ich nicht runtergekommen wäre und so weiter. Ich so, oh, was, wegen 10 Minuten? Sag ich, was machst du? Warum ist das so? Dann sagt er, spontan, aus dem Innersten seines Inneren, ich wollte wissen, ob es wieder passiert. Ich habe abends meine Freundin, die Psychologin, getroffen und habe die gefragt. Und da sagt sie, ja, da hat er ja seine alte Geschichte wieder aufgeführt. Verstehe. 2 Monate weiter sitze ich draußen und arbeite an einer Präsentation. Und wir haben gesagt, um 7 kochen wir. Ich arbeite und mir fällt einfach die Geschichte dazu nicht so ein. Und ich versuche und arbeite und 10 vor 7 habe ich's. Und ich arbeite, ich sitze da und arbeite das und es ist 5 vor 7, es ist 4 vor 7, es ist 3 vor 7 und ich denke mir, wenn ich noch 5 Minuten hätte jetzt, dann wäre ich fertig. Du bist ja auch gern fertig, wenn du reingehst und Freizeit hast, oder? Und dachte ich mir, nee, das machst du jetzt nicht. Du klappst jetzt zu und du gehst jetzt rein. Ich gehe rein, es ist Punkt 7. Ich habe in den Augen meines Mannes gelesen, dass da Heilung stattgefunden hat. Heilung heißt, es kommt jemand, der macht es anders als früher. Und seitdem ist für ihn mein kurzes zu spät kommen nicht mehr das Thema. Es fühlt sich nicht mehr kränkend an. Ja, es ist wichtig. Ja. Der Punkt ist ja, der Partner wiederholt das, was die Eltern schon gemacht haben. Und es erinnert uns an das, was zu heilen ist und Heilung geht. Aber dafür muss ich Nummer 1 wissen, gab es sowas früher? Ich muss Nummer 2 in Betracht ziehen, wenn ich Ärger habe. Ja, es hat mit mir zu tun. Es ist möglicherweise mein Thema. Ich sollte mal auf das gucken. Und wenn der Partner sich wütend wird über was, sollte ich gucken, was ist gerade seine Realität? Wo ist der gerade? Ist der gerade 5? Das frage ich öfter mal. Wie alt sind Sie jetzt gerade? Wenn ein Patient da liegt und weint, wie alt sind Sie jetzt gerade? Patientin kommt mit Tinnitus. Tinnitus ist so schwer zu behandeln. Mit allen möglichen Verfahren. Ich kann dir sagen, mit der Ohrakupunktur, komm mit Kreuzschmerzen, du gehst nach einer Sitzung raus und bist ohne Kreuzschmerzen. Je tiefer ich reingehe, hast noch eine Blinddarmnarbe, die den Gallenmeridian stört. Gut, die entstören wir noch. Brauchst du das nächste Jahr keinen Kreuzschmerz mehr zu haben. Migräne, Allergien, Ausschläge, alles Mögliche. Tinnitus ist schwierig. Bis ich gemerkt habe, Tinnitus, kommt einer mit schwerem Tinnitus, Burnout, die Kollegen schicken häufig die Patienten zu mir. Ich mache so diese Nischenmedizin. Und dann liegt er da und ist ganz aufgeregt. Die Arbeit ist fürchterlich. Die Arbeit macht ihm so viel Stress. Und ich sage, was ist das Schlimmste an der Arbeit? Das Schlimmste. Wenn einer im Burnout ist, frag immer, was ist das Schlimmste an der Arbeit? Kommt aus ihm raus. Und er sagt, der Chef ist das Schlimme. Und du siehst Beziehung privat oder auch Beziehung auf der Arbeit. Das Drama ist entweder im Beruf oder im Privatleben. Was ist denn das Schlimme an dem Chef? Weiß er viel? Ja, er weiß viel. Ist er kompetent? Ja. Ja. Und ist es auch eigentlich sonst ein guter Chef? Ja. Was ist denn das Schlimme? Und dann sagt er, ich kann es nicht mehr hören,
dass er nie zuhört. Sein Tinnitus. Er kann es nicht mehr hören, dass der nie zuhört. Und jetzt wie weiter? Jetzt hast du es zwar herausgefunden, aber er weiß es noch nicht. Das ist doch ganz einfach. Es gibt nicht viele Felder, auf denen das Problem liegen kann, wo er ist. Das ist das Magische. Es gibt nicht viele Felder. Du musst nicht esoterisch im roten Nebel wühlen. Also du sagst ihm ganz konkret, er soll mit dem Chef reden? Nein, nix. Ich bin auch dagegen, dass man, oder fast dagegen, dass man wenn Mobbing stattfindet, dass man nur guckt, wie kann man die das auslösen. Ich habe ihn gefragt, wer hat denn früher nicht zugehört? Er wusste es sofort. Mein Vater. Und dann lag dieser Mann da und hat geweint. Mein Vater hat nicht zugehört. Es ist wieder auf der Stirn gestanden. Er hat es in sich. Das ist das, auf der Stirn ist der Spiegel, was denke ich über mich selber. Aber er hat dieses Drama in sich. Und es gibt berühmte Paartherapeuten, die sagen, Hendrix Hartwig sagt, Achtung, wir suchen mit einer größeren Genauigkeit als eine amerikanische Cruise Missile den Partner, der das alte Drama mit uns wiederholt. Magisch. Die Seelen tauschen sich aus. Was hast du für mich auf die Bühne zu bringen? Restaging nennt man das im englischsprachigen Raum. Wir bringen es wieder auf die Bühne, um es anzuschauen, um es dieses Mal zu heilen. So, und er bringt es nicht nur deshalb auf die Bühne, er bringt es auch aus einem anderen Grund auf die Bühne. Es fühlt sich so vertraut an. Ach, das Vertrautheit. Das riecht so. Wusstest du, dass es Studien gibt, die belegen, dass Frauen die Männer so auswählen, dass sie riechen wie ihr Vater? Ich wurde gerade interviewt in einem Radiosender, ich möchte jetzt gerade nicht sagen welcher, weil die Chefin vom Radiosender hat zu mir gesagt, ja, das kann ich von meinem ersten Mann sagen. Der hat immer so schön nach Tabak gerochen, bis ich ihn nicht mehr ertragen konnte. Also sie hat, wie ihr Vater, hat er wie nach Tabak gerochen. Aber das ist nicht das Einzige. Wir suchen den Partner so, wie es sich vertraut anfühlt. Das ist der Sound der Kindheit. Das ist sozusagen ein Riesenkapitel. Der Spiegel ist das, was denke ich über mich. Eben, und jetzt sind wir genau in der Königsklasse. Und genau da will ich einfach wirklich noch 100 Beispiele hören, dass wir es wirklich verstehen. Aber jetzt in diesem Fall, um das noch abzuschließen, diese Person hat es verstanden, dass es vom Vater herkommt. Der Vater hat auch nie zugehört. Jetzt konnte er das jetzt irgendwie verarbeiten und loslassen und das wurde hier gelöscht? Also das hier ist eher so Spiegel, das ist ein anderes Thema. Seins ist überall in all seinen Zellen, weshalb er genau diesen Menschen sucht und auch herausfordert, dass der sich zu ihm so verhält. Es gibt ja so viel nonverbale Kommunikation. Allein zu erkennen, führt schon häufig in die Katharsis. Katharsis bedeutet eine Lösung. Katharsis ist oft, okay, es hat mit mir zu tun. Dann sage ich häufig, ich kann jetzt nicht aufstehen, weil die Kameras nicht passen, aber tritt mal einen Schritt zur Seite. Tritt auf die Seite. Du bist ja vollkommen, wenn du jetzt der Chef bist, ich bin dieser Mann, ich bin ja vollkommen verwickelt mit dir und du machst es schon wieder und ich gehe wieder auf die Arbeit und das passiert wieder und ich ziehe ein anderes Hemd an und es passiert trotzdem wieder und ich komme da überhaupt nicht raus. Tritt mal auf die Seite. Tritt mal auf die Seite. Guck mal, dass du einen klaren Blick kriegst. Wie war denn das früher? Ah, ja, stimmt. Das ist wie mein Vater. Und der Punkt ist, wenn ihr den Chef sieht, dann ist das wie so ein Filter zwischen ihm und dem Chef und er sieht das alte Verhalten vom Vater. Und das ist der Punkt. Und wenn der war schlau, der hat dann gesagt, okay, da sollte ich mal dran gehen, das ist mein Thema, das macht es alles schon so leichter. Ich habe ihm dann empfohlen, pass auf, wenn Sie morgen auf die Arbeit gehen und das nochmal passiert, dann stellen Sie sich schnell einen Schritt auf die Seite und sagen sich, interessant, ja, das ist wie mein Vater. Anstelle dagegen zu sein, habe ich von Harald Reinhardt, Psychosynthese in Köln, anstelle dagegen zu sein, sollten wir uns dafür interessieren. Wir sollten das Thema mal anschauen, anstelle ständig dagegen zu feuern. Das ist so, als würdest du deinen eigenen Schatten überspringen wollen. Der erste erleichternde Schritt ist, halte es für möglich, dass alles, was mit deinem Partner passiert, mit dir zu tun haben kann. Eine Zahnärztin sagte mal zu mir, kam neu zu mir in die Praxis, sie hatte ein körperliches Problem. Sie kam neu und sie sagte zu mir so, sie machte so, wissen Sie, ich kenne Sie noch nicht, aber Ihr Buch hat meine Ehe gerettet. Ich so, wieso das? Da sagt sie, ja, ganz einfach. Ich habe alle unsere Probleme zu mir zurückgenommen und habe mal hier geguckt in den Kapiteln. Das ist jetzt nicht nur das Buch, YouTube und so weiter. Ich habe geguckt, wo bin ich? Was ist da eigentlich mein Problem?
Und dann habe ich gesehen, was mein Problem ist. Und seitdem haben wir keine Probleme mehr. Das hat mich, ich saß da und dachte mir, weine ich jetzt oder weine ich später? Oder Ja. Und dieser Mann mit dem Tinnitus, der kann aus seinem Tinnitus rauskommen. Hat das geschafft? Er hat das geschafft, ja. Und Tinnitus ist häufig, was kannst du nicht mehr hören oder was ist denn das, was du tun solltest. Manchmal ist es auch ganz banal. Tinnitus kann entstehen, wenn die Halswirbelsäule blockiert ist. Das sollte man nie übersehen. Also bevor man nur auf diesem Gebiet arbeitet, schließe ich immer erst die ganz physischen Sachen aus. Ich gucke bei jedem die Wirbelsäule an. Was ist mit der Halswirbelsäule? Die Blutgefäße hängen ja so in den einzelnen Wirbeln drin, da brauchst du nur verschoben sein und dann hast du schon möglicherweise einen Tinnitus. Ein Älterwerden im Ohr, leider werden wir, oder Gott sei Dank werden wir auch älter. Da kann es schon mal sein, dass da ein bisschen Verkalkungen drin sind. Aber wenn alles zusammenkommt, hast du es. Liebe Beate, jetzt sind wir richtig drin, aber ich muss jetzt aufhören. Aber wir müssen sofort weitermachen. Ja, auf geht's. Und für Sie, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, bedeutet das einfach, schalten Sie nächste Woche wieder rein, weil jetzt wird es wirklich spannend. Jetzt gehen wir in diese Praxis rein, in diese Königsklasse, sage ich immer wieder. Wo ist die Ursache eines wirklichen Leidens? Der Körper, dass er irgendwann leidet, das kennen wir alle in Form von Krankheiten, Entzündung oder von Schmerzen. Aber wenn wir wirklich wissen, wo die Ursache daran liegt und dass das eben auf der Stirn steht und wir uns gewisse Dinge einfach wirklich anziehen, das ist einfach unglaublich spannend für mich. So, also bleiben Sie dran. Liebe Beate, danke für die erste Sendung. Sehr gerne. Und Ihnen alles Gute. Bis zu einem anderen Mal. Auf Wiedersehen miteinander.